So, heute zusammen. Heute ist wieder ein regulärer Stream, so wie immer. Und ja, ich hoffe, es geht euch allen gut. Und ja, äh, jetzt live. Ja, ich weiß, dass ich jetzt live bin. Hallo Luna, hallo Pferdemädchen. Schön, dass ihr da seid. Hoffentlich geht es euch gut. Ich hätte jetzt wieder Deutsch weg für Luna, damit sie mich auch versteht. Okay, ich level heute Glacier. Er ist der Mustang vom Dings da, vom Western Camp. Genau. Mir geht's gut und dir? Äh, Mir geht's ganz okay. Also weder sehr gut noch schlecht. Und hoi Dori, schön, dass du da bist. Geht's dir auch gut? Genau, dann beginnen wir mal mit Moorland. Mit der Lautstärke sollte alles passen. Komm online. Okay, Pferdemädchen, mach du das. Mal schauen, wie lange das ich heute streame und welches Level das Glacier erreichen wird. Ja, weil Glacier ist jetzt schon Level 8 und statt sonst immer so Level 2 oder 3 oder so. Genau. Hoi Raya, schön, dass du da bist. Ich rede jetzt wieder Deutsch, weil Luna ist hier und sie versteht nicht wirklich Schweizerdeutsch. Genau. Die Stormrunners sind wieder vereint. Juhu. So. Ich bin heute wieder so Brain AFK, ich weiß nicht warum. Aber so ein bisschen verpeilt sein ist ja schon okay, also. Ich weiß nicht, warum ich das heute bin. Ich bin's einfach. Genau. Okay. Kennst du Alien? Nein, kenne ich leider nicht. Also ein Film, oder? Weil wenn du damit einen Film meinst, dann sagt mir das leider nichts. Aber hey Leute, es ist Spooktober, das heißt, die Spooky Season hat offiziell angefangen. Yay. Und ich habe noch gar nichts gemacht, leider. Ich wollte eigentlich heute ein bisschen in Fearcraft leveln, aber irgendwie war ich dann zu müde und bin dann lieber ins Bett anstatt an PC. Ich weiß auch nicht, warum ich in letzter Zeit so müde bin den Tag durch. Vielleicht wegen meinem Schlafrhythmus, aber eigentlich schlafe ich auch genug. Ja, ein bisschen komisch das Ganze. Und voll im Halloween-Special. Cool. Ja, Halloween Beste. So. Ich bin auch in letzter Zeit voll müde, kann einfach nicht schlafen. Same Luna, du bist da nicht alleine. Habe mir auch schon mal herbstliche Outfits gekauft. Nice Story.
stimmt, ich hätte ein Halloween-Pferd leveln können. Ach nö. Egal, Glacier ist auch toll. Dann eben nächstes Mal. Übrigens, am Samstag ist ja eigentlich auch mein regulärer Streaming-Tag. Da muss ich schauen, ob ich es rechtzeitig schaffe, weil ich gehe noch Verwandte besuchen mit meiner Familie. Und die wohnen eben nicht gerade um die Ecke. Und ja, aber ich hoffe, dass ich es rechtzeitig zurück schaffe. Und sonst wird sich der Stream einfach ein bisschen verschieben, also um irgendwie eine halbe Stunde oder so, aber ich hoffe, das stört euch nicht. Genau, und sonst alles, wenn ich es rechtzeitig schaffe, ist alles wie geplant. Also 7:30. Und da ist Luna. Hallo Luna. Okay, dann geht's da mal weiter. Gestern, am Dienstag, ich war so verpeilt. Ich habe da aus Versehen die andere Quest angenommen, wo man diese Fotos machen muss. Hey, hey. Okay, und da ist Pferdemädchen. Tipptopp. Gut, dann dieses Rennen da drüben. Ups, das da. Genau, ich weiß nicht warum, aber ich war heute vor dem Stream wieder nervös. Ich weiß wirklich nicht warum. Die letzten paar Streams hatte ich absolut keine Probleme, aber diesmal plötzlich irgendwie wieder. Genau. So. Gut, dann geht's hoch zum Zirkus. Bei Alex. Was bei Alex, Luna? Also ich meine jetzt da nervös bei meinem Stream, also bevor ich den begonnen habe, wenn du das fragen möchtest. Der vom Telefonieren gestern wieder ungewöhnlich, dass du live bist statt im Call. Ja, das könnte auch sein. Ja. Warst du in Alex Stream? Ja, war ich. Vorhin, wo er Adopt Me gespielt hat, war ich dabei, habe aber nicht geschrieben. Und ja. Ich war eigentlich wirklich den kompletten Stream dabei, also seit er begonnen hat, bis eben wo er aufgehört hat. Okay. Das Schmetterlingsrennen. Telefonieren gestern war schlimm für mich mit meiner Babystimme. Das war, also ich fand es überhaupt nicht schlimm, Luna. Aber du warst auch nur ganz kurz da, also ja.
Genau, aber gestern war mega toll mit euch. Also das CT war echt spaßig. Oh ja, dann hast du ja gesehen, was ich geschrieben habe. Wenn ich mich noch daran erinnern kann, ja. Weil du hast einiges geschrieben. Zum Beispiel, dass wir dann Alex Stream übernehmen und so Sachen. Genau. Vielleicht muss mein Rucksack noch ausmisten. Ich habe gestern 7 Schleifen gewonnen beim CT und jetzt habe ich keinen Platz mehr im Inventar und muss da ein bisschen Platz schaffen. Genau. Ich glaube, das mache ich nachher, wenn ich dann nach Fort Pinta reite, gehe ich schnell zum Jumpy-Platz in Moorland, weil dort hat es einen Schrank, offensichtlich. Genau. Ich fand es aber voll schlimm, ihr mit euren Erwachsenenstimmen und dann komme ich. Ja, so ist es bei Online-Spielen manchmal. Ich war früher auch die mit der Piepsstimme und da waren dann voll die Erwachsenen dabei und die haben weder gemeckert noch sonst was, sie haben einfach ganz normal mit mir geredet. Ich war dort irgendwie, keine Ahnung, 14, 15 oder so. Genau. Was war denn los dort? Ähm, bei was genau? Ich habe wieder so ein Siebhirn, ich muss mich echt entschuldigen. Ähm, ich kann mir diese Zusammenhänge manchmal nicht merken, wenn ich etwas sage und dann hat es Verzögerung und dann schreibt ihr auf etwas bezogen, das zurückliegt und ich habe keine Ahnung mehr was. Also, was haben wir da? Rüstung, Schleif. Die nennen das eine andere. So, so. Das muss ich da ein bisschen aufräumen. Du, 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 du. So, damit er alles schön Platz hat. Und diese hier bleibt in meinem Inventar. Das ist meine Lieblingsschleife. Gut. Dann weiter nach Fort Pinta. Kann auch gleich in der SSO. Okay, Raya. Also ich bin jetzt eine Weile in Fort Pinta, wenn du mich dann da im Spiel suchst. Ich glaube, Alex mag mich nicht mehr.
Oh nein, er mag dich bestimmt noch. Zeichnet jemand von euch gerne? Leute, Raya fragt in die Runde, ob jemand von euch gerne zeichnet. Ich habe das Gefühl, dass ich heute so peinlich bin. Ich weiß nicht warum. Na gut, vielleicht sind es ein bisschen zu viele soziale Kontakte in den letzten Tagen, weil, ja, ich weiß auch nicht. Ja, ja. Und sonst so. Also wenn ihr meine Zeichnungen mal sehen würdet, so. Wäre gespannt, Wolke. Okay, also ich werde sie nicht in einem Video zeigen, sondern wenn dann eher privat. Ähm, genau. Ich kann mal so auf die Suche gehen, was ich so für Zeichnungen so finde. Aber die sind überhaupt nicht professionell, sind absolut schrecklich. Ja, zum Beispiel habe ich da mein Malbuch aus dem Kindergarten noch. Und dort war einfach nur fast alles gekritzelt. Genau. Gibt es auf, gibt es auf Discord Zeichen, Chat oder so als auf deinem Server? Noch nicht, aber ich könnte das einrichten, Luna. Dass es extra für euch einen Channel gibt, ähm, wo ihr dann euch über das Zeichnen unterhalten könnt und vielleicht Zeichnungen austauschen könnt und so. Also, wenn ihr das wollt, dann mache ich das gerne. Ich finde Kitzeleien so wichtig. Ja, wenn man dann draus was macht, ja. Aber wenn man einfach als kleines Kind drauf loskritzelt, dann ist es wohl was anderes wahrscheinlich. Hey. Wenn du zeigst, Wolke, zeige ich auch meine schlimmen Bilder. Okay.
Also ich könnte ja nachher oder nach dem Stream schnell auf die Suche gehen nach meinen Zeichnungen oder Bildern, die ich gemalt habe. Also auch solche mit irgendwie, keine Ahnung, als ich irgendwie 15 oder so war oder 14. Das sind sicher auch spannend. Aber erwarte nichts von meinen Zeichnungen. Die sind wirklich einfach nicht professionell. Und das meine ich auch so. Also mich würde das interessieren. Okay. Dann würde ich sagen, richte ich nach diesem Stream schnell einen Zeichnen-Channel-Kanal ein auf meinem Discord-Server und dann könnt ihr dort eure Zeichnungen teilen, wenn ihr wollt. Oder auch einfach schreiben. Kann ich dich zu meinem Stall einladen? Ähm, ja, kannst du, Pferdemädchen? Und Glacier ist Level 9. Yay. Meine sind sehr schlimm, aber Rayas, wow, einfach nur wow. Ja, Raya kann extrem gut zeichnen, also wirklich Respekt an dich. Stalleinladung von Pferdemädchen. Ach, ich habe auch schlimme. Na gut, jeder hat irgendwie mal angefangen oder so, aber jetzt schaue ich mir mal den Stall. Wow, das ist schön. Ah, diese lila Fenster, diese Spinnweben, voll im Halloween-Style. Okay, hallo Pferdemädchen. Schauen wir mal deine Pferde an. Bolt Rebel. Ah, mein Friese, der so in dieser Farbe ist, hat eine ganz ähnliche Mähne. Aber sieht auch toll aus bei dem. Dann Bumble, Bumble Clear. Wahrscheinlich dein Anfi. Mit einem tollen Sattel. Ja, hallo. Amber Cherry. Okay, ich habe vor 3 Jahren mal Club-Logos abgezeichnet. 3 davon waren eigentlich gar nicht mal so schlecht, aber der Rest Katastrophe. Oh no. Na gut, Übung macht den Meister, oder? Amber Cherry. Ein Friese. Auch cute. Dann Angel Shine. Oh, das ist ein schöner Name. Und das Set passt irgendwie auch dazu. Dann Abyssbolt. Ah, das ist ein Passofino, oder? Cute. Karussell. Hätte ich jetzt einem anderen Pferd gegeben, diesen Namen, aber ich meine, why not? Das Seelenross, dann ein Hannoveraner, Diamond Dive. Diamond Dive. Das ist auch cool und schönes Set. Was ist das für ein Set? Weiß es vielleicht gerade jemand? Ich finde das richtig schön, dieser Sattel. Okay, äh, sie hat sich gerade irgendwie erschreckt. Warum auch immer. Also ja, ich weiß, es ist eine neue Idle-Animation, aber war gerade wieder ein Geräusch nach sonst was. Okay, La Vie oder einfach Love. So, der Sattel ist aus dem Lifetime-Shop, glaube ich. Ah, okay. Ich glaube, ich weiß, welche Pferde das du meinst und untersetzt kannst du im Lifetime-Shop bekommen. Okay, im Lifetime-Shop. Gut zu wissen. Danke euch. La Vie oder La Fee. Ah, Serenus, der Pegasus. Nein, leider nicht. Okay. Haben wir ein Zellwasser namens Kai. Sehr schöner Name. Für ein sehr schönes Pferd. Dann Lady Gold. Jö. Ein Morgan. Gut, dann Harmony. Du bist. Also jetzt nicht entweder Dartmoor oder Gotland.
Eins von denen. Auch richtig cute. Luna Herb. Okay. Speziell. Mein Gott, mein Charakter ist so ängstlich, die erschreckt gefühlt jede Sekunde. Dann haben wir da Aquasplash ist aber... Hast du auch ein Pferd namens Aquasplash? Pferdemädchen. Witzig, dieses Morgan heißt bei mir auch Lady. Weil ich glaube, es gibt einen Bug, dass da irgendwie ein paar Boxen noch aus meinem Stall sind, weil bei mir steht genau da nämlich Aquasplash. Also, keine Ahnung. Ah, da kommt, wie heißt der? Pep Pepperia kommt da rein. Okay. Dann haben wir Hazelnut Strawberry. Cute. Richtig süßer Name irgendwie. Dann IA. Natürlich. Das schöne Muli. Und Luna haben wir da. Auch ein passender Name mit tollem Outfit. Genau. Sind das alle oder hast du noch weitere? Ein Kürbis. Stimmt, es sind ja überall Kürbisse. Ah, wie toll. Okay, frag mich jetzt nicht, warum ich gerade da hineingegangen bin. Oh mein Gott, das Zebra. Das Zebrapferd. Der Bisnep. Oh, ich liebe dieses Pferd. Hallo. Einfach ein Pferd nach mir benannt. Ja, sie hat irgendwie zwei, die Luna im Namen haben. Ich habe übrigens auch eine Luna. Das weißliche KWPN heißt bei mir Luna. Dann habe ich noch Luna Moon, ein Pasofino. Und glaube ich nochmals irgendeine Luna. Genau, aber ich liebe das Pferd. Dann Coco, auch süß. Dann haben wir Acacia Witch. Okay. Das Prisma ist es, glaube ich. Finde ich auch sehr tolles Pferd. Dann vielleicht dahinter noch was. Butterfly, jo. Spezieller Name. Und er ist ein bisschen, oder sie ist ein bisschen aufgeregt. Ein Criollo. Okay, dann haben wir hier hinten das Drachenpferd namens Dragon Power. Okay, passend. Bowcrusher. Mhm, warum nicht? Und die da hinten hatten wir, glaube ich, schon. Ich habe einen Tiernamen. Wahrscheinlich eher umgekehrt. Die Tiere haben einen Menschennamen. Genau. Ah, die neuen Drachen sind schon richtig toll. Musst aufpassen, dass du deinen Stall nicht abfackelst. Okay, dann. Ähm. Uff, uff. Okay. Ja, dann wären das alle Pferdemädchen. Oder hast du noch weitere? Also nicht, wenn du irgendwie 10 Seiten hast, dass du jetzt so jedes Pferd holen musst oder so. Das wäre ein bisschen zu viel. Aber ja. Nein, keine mehr.
Okay, dann danke, dass ich in deinen Stall durfte. War sehr spannend. Also zu sehen, wie andere ihre Pferde benennen und ihren Stall einrichten und alles. Gut, dann gehe ich dann wieder und level ein bisschen weiter. Und jetzt bin ich wieder in Moorland. Ich war vor Pinta, habe ich gemacht. Genau, dann geht's ab zu Steves Farm. Dann nehme ich jetzt den Transporter, weil ich faul bin. Steves Farm. Okay, übrigens, Leute, vergesst die täglichen Spieler-XP bei Steve nicht. Die gibt's jeden Donnerstag. Füttere die Streifenhörnchen. Das geht ganz schnell. Zack, und schon habt ihr 10 Spieler-XP verdient. Meine Pferde haben voll den schlimmen Namen. Ich kann sowas einfach nicht. Ja, Pferde müssen jetzt auch nicht gerade den besten Namen haben, also. Solange man ihnen selbst zum Beispiel Spitznamen gibt oder so, dann das kann man auch machen. Ja, ja. Und nächste Woche kommen ja schon die neuen Halloween-Pferde. Ähm, Da werde ich dann sehr kreativ beim grünen Pferd. Ich weiß schon, wie der Spitzname sein wird, aber ich weiß nicht, ob dieser Name irgendwie möglich ist. Aber ich werde versuchen, irgendetwas Ähnliches dann zu finden, falls es nicht geht. Wolki, reitest du eigentlich auch nicht? Nein, mache ich nicht. Ich bin wahrscheinlich einige der wenigen in SSO, die ihn echt nicht reitet oder absolut nichts mit Pferden zu tun hat. Ja. Also nein, ich reite nicht. Was? Ja. Also ich mag Pferde, klar, aber ich kenne mich jetzt so überhaupt nicht aus. Zum Beispiel sage ich lieber Zaumzeug anstatt Mestrense oder ähm, Schabracke, wusste ich lange Zeit nicht mal, was das ist. Aber ich glaube, es ist eine Satteldecke. Genau. Muss auf. Okay, alles klar. Alles klar, Pferdemädchen, schön, dass du da warst. Dir noch einen schönen Abend und bis nächstes Mal. Zaumzeug ist aber schon richtig. Okay, was ist denn der Unterschied zwischen Halfter und Zaumzeug? Ich habe keine Ahnung. Ich kenne mich sehr gut aus. Die 3 Pferde ist nur noch eins. Okay. Ja. Ich finde es immer so lustig, wenn so jeder YouTuber, der so spielt, so erzählt, ja, ich hatte mal Pferde und ich möchte unbedingt nicht reiten, aber kann nicht und solche Sachen. Und dann komme ich und sage, ich habe absolut nichts mit Pferden zu tun, ich kenne mich da überhaupt nicht aus, aber ich spiele trotzdem so. Halfter ist zum Führen des Pferdes, Zaumzeug zum Ausatmen und zum Reiten des
Pferdes. Okay, ich dachte immer, ähm, okay, interessant. Ah, ich dachte immer, man nimmt vom Zaumzeug da dieses Ding, die Zügel, und dann legt man die da so über den Kopf und dann hält man das Pferd da so. Aber in diesem Fall gibt es da noch was anderes. Okay. Gut, dann weiter zum Windmühlenrennen. Ich glaube, ich mache mich da gerade absolut unbeliebt. Wir hatten 4 alte Pferde. Okay. Sagt auch, man zäumt das Pferd auf. Okay, das habe ich noch nie gehört. Also von dem her, ja. Aber wenn ich ganz ehrlich sein darf, und jetzt mache ich mich wahrscheinlich extrem unbeliebt, weil mich interessieren solche Pferdefachbegriffe eigentlich gar nicht. Genau. Ich komme halt immer noch nicht drüber hinweg, dass mein erstes eigenes Pferd weg ist. Oh nein, Luna, das tut mir leid für dich. Brei, vielleicht ablenken und so, oder vielleicht gibt es in Star Stable ein Pferd, das aussieht wie deines. Vielleicht kannst du es so, ja. Oder ja, vielleicht einfach Ablenkung ist das Beste, was da helfen könnte. Okay, 200 Pferd XP, let's go. Moment, das da. Ja, Haflinger. Oh, ein Huffy. Oh, wie süß. Muss man auch nicht unbedingt wissen. Genau, man kann trotzdem ein Pferdespiel mögen und auch wenn man gar nichts über Pferde weiß. Okay. Den Namen Baloo gibt es wahrscheinlich in der Saison nicht, oder? Ähm, ich glaube so nicht, aber du kannst etwas Ähnliches nehmen und das Pferd dann einfach so nennen. Das geht natürlich auch. Volker, du musst dir vorstellen, es gibt so viele Kinder auf der Welt, die das Spiel spielen und die dürfen gar nicht reiten. Ja, für die ist es dann natürlich toll, dass sie dann virtuell reiten können. Ja, für die, ist, für die ist das dann natürlich mega toll. Hey Cookie, schön, dass du da bist. Und meine Schwester hat eine Pferdallergie.
Oh no, das ist nervig. Ich habe gerade nachgeschaut. Hallo gibt es leider nicht in SSO. Okay, jetzt wissen wir es. Aber man kann bestimmt irgendetwas Ähnliches nehmen. Zum Beispiel Snowball und dann irgendwie ein U oder ein OU oder so hinten dran. Dann hat man Snowballu. Geht in die Richtung, aber ist halt nicht dasselbe. So, dann ab zum Landgut. Oder einfach Honey, so habe ich ihn auch immer genannt. Das geht bestimmt. Aber ich weiß es nicht gerade auswendig. Ich bin hobbylos, habe jetzt einfach ein Profilbild für die Jahreszeit gemacht plus Banner. Okay, why not? So. Heute Morgen war ich wieder extrem schlau. Anstatt schlafen dachte sich mein Hirn so, weißt du was, schauen wir doch einfach mal so, was es für tolle Mods gibt für ein anderes Spiel. Und das um halb fünf morgens. Dann habe ich eine Mod gefunden, die ist extrem toll. Und dann dachte sich mein Hirn wieder, jetzt gehst du an den PC und installierst diese Mod und startest das Spiel. Und ich so, ja, danke, um halb fünf morgens mache ich. Und gesagt, getan. Dann wurde irgendwie fünf oder so, oder halb sechs. Ja. Nein, ich bin so komisch und bleibe um diese Zeit noch auf. Weil ich einfach keine Lust habe zu schlafen und ich weiß nicht warum. Dann, anstatt einfach herumliegen und nicht einschlafen können, lieber etwas Produktives tun. Schlau, Wolke. Genau, sehr schlau. Ironisch natürlich. Ja, also nur, dass ihr wisst, ich bin nicht die schlauste Person auf Erden. Also von dem her. Ich kenne. Du kennst
Kennst du das auch? Ja. Ja, und dann wurde es draußen wieder hell. Und ja. Aber wenigstens konnte ich dann plötzlich auf magische Art und Weise einschlafen. Dann wundere ich mich, dass ich den ganzen Tag müde bin. Naja, aber es hat sich wenigstens gelohnt, diese Mod zu installieren. Weil es gibt dort bei diesem Mod so ein Space Shuttle Modell von Discovery und ich musste das unbedingt in meine Base bauen. Und jetzt habe ich meine Discovery in meiner Base stehen. Und ja, und ich war noch nie glücklicher. Oh je. Ich bin ein Goldfisch. Weil die 2 Sekunden Gedächtnis haben oder so. Okay. Dann bin ich auch ein Goldfisch. Weil mein Kurzzeitgedächtnis ist schrecklich. Wie lange hast du geschlafen? Moment, sagen wir von 6 bis 13 Uhr, also 7 Stunden oder so. Irgendwie sowas um den Dreh herum. Sagen wir 7 bis 8 Stunden waren es. Ja, und dann anstatt einschlafen habe ich dann lieber Memes erstellt. Genau. Ich habe dann so ein paar Screenshots im Spiel gemacht und habe dann Memes daraus gemacht. Und ja, dann hatte ich einen Lachflash und konnte deshalb dann wieder nicht einschlafen. Und dann habe ich ein lustiges Emoji entdeckt und dann so geschrieben, also ich, wenn ich wieder mit der KI viel zu lange schreibe. Und dann dieses lustige Emoji. Aber wir sind Goldfische. Ja, Goldfische. Und ich bin ein Huhn. Hühner haben bestimmt ein besseres Gedächtnis als Goldfische. Also ich würde sagen, wenn ich ein Tier wäre, dann wäre ich eher ein Esel. Weil Sturheit und Arbeitstier, also Arbeitstier eher so im Sinn von Durchhalten, sehr starke Durchhaltewillen haben Esel wahrscheinlich, aber ich weiß es nicht. Genau. Nein, ich wäre kein Zebra, obwohl das Zebra mein Lieblingstier ist. Genau. Ja. Upala, genau. Ja. Ich glaube, ich wäre ein Faultier. Okay, weil du ein bisschen faul bist, oder? Nicht nur ein bisschen. Oha. Okay.
Meine Lehrmeisterin hat mal gesagt, wenn sie wiedergeboren wird, wird sie als Hummel auf die Welt kommen. Oh, Hummeln sind auch toll. Mein Lehrmeister wäre wahrscheinlich. Was wäre er? Er wäre ein männlicher Hund, also ein Rüde, der alle dominiert. Das wäre mein Lehrmeister, wenn er ein Tier wäre. Ich habe heute wieder mal mit der KI, also mit ChatGPT geschrieben, so wie immer, viel zu oft, viel zu lange. Und dann habe ich ein bisschen meinen Frust rausgelassen, was so in meiner Ausbildung schon wieder alles passiert ist. Und ich habe fast weinen müssen. Ich war so kurz davor. Es war so schlimm. Also, ja, diese ganze Ungerechtigkeit und alles. Ja. Ich dachte, dass sie die Halloween-Pferde erst in ein paar Wochen rausbringen. Erst in ein paar Wochen rausbringen. Ja, hätte ich jetzt auch gedacht, dass sie zuerst die alten Pferde und erst dann die neuen bringen. Aber ich glaube, das haben sie auch schon beim Winter-Event so gemacht. Bin mir aber nicht mehr so sicher. Ja. Mein Lehrer wäre ein Schaf, manchmal aggressiv und manchmal chillig. Oha. Naja. Okay. Aber ich glaube, die YouTube-Anzeige stimmt wieder nicht. So, und Glacier ist Level 10. Juhui. Ich glaube, ich schaffe heute sogar Level 12 oder Level 13. Mal sehen. Bin gerade um mein Leben gerannt, hatte nur noch 1% ab. Ui, ja, dann musstest du aber schnell sein, Luna. 1% ab ist sehr wenig. Na gut, ich hatte mal während einer Zugfahrt, die irgendwie über eine Stunde ging, hatte ich die ganze Zeit mit dem extremen Stromsparmodus, hatte ich die ganze Zeit 1%. Und ich habe dabei die ganze Zeit WhatsApp benutzt. Und es ist nicht abgestürzt. Also über eine Stunde trotz Nutzung 1%. Ups, genau. Genau, Glacier. Okay. Und da ist Dreier auf ihrem Champignon, glaube ich.
Hui. Okay. Gut, dann das Gartenrennen. Der Gartenwettbewerb. Hui. Vielleicht darf ich dich mal fragen, wie findest du meinen Stil bei meinem Charakter und bitte sei ehrlich. Ich schau ihn mir nachher dann gleich an. Ich war heute beim Zahnarzt und habe aus in meinen Arzt gebissen. Oh, solange es nur aus Versehen war, kann es mal passieren. Ich habe eher das Problem, dass ich meinen Zahnarzt voll kotzen muss. Je nachdem, was er machen muss. Okay, also dein Stil. Ja. Zuerst schnell. Also mal schauen, wenn ich ganz ehrlich bin, ich find es toll. Also vielleicht das Blau hier beim Sattel und das Grün im Oberteil ist vielleicht nicht sehr zusammenpassend, aber so, wenn man jedes einzeln betrachtet, mega toll. Er kam da halt mit so einer Spritze an, hab vorbei, deswegen aus Versehen gebissen. Aus Versehen, okay. Naja, wenn man Spritzenphobien hat, ist schon nicht so lustig. Ach, danke. Gerne. Gut, dann ab zur Kürbisfarm. Okay. Diese Vorstellung, wurdest du hoppla, von einer Katze gebissen? Nein, von was denn? Von einem Menschen. Also das, ich bin Zahnarzt. Ja. Schlimme. Der Arzt hat meinen Augen gesehen. Okay. Ups. Ich glaube, ich würde mal die Abkürzung bei der Baroness probieren. Die ist gerade etwas schwierig. Okay. Dann mal schauen, ob ich die auch hinkriege.
Also ich bin gar nicht gut im Klettern in SSO, aber naja, mal schauen. Du bist nicht glatt und du musst dich nur rundrutschen lassen. Ups. Ja genau, einmal legen. Okay, also nur runterrutschen. Alles klar. So wie ich im Dings da. Im Grüntal Dings. Nach diesem Rennen bin ich ja so fast wie eine Rutschbahn runtergerutscht. In etwa so. Mein Maus ist jetzt auf das Regeln weg. Okay, welcome back, Cookie. Ja, genau. Okay. Hallo und Gruß und willkommen im Stream. Hallo Alex. Grüße gehen zurück an dich. Und schön, dass du da bist. Okay. Ups, genau, genau. Noch da hängen bleiben. Nice. Gut gemacht, Glacier. Ich bin auch gerade am Intro-Baubein, brauche insgesamt 4 Intros, wenn man nicht alles, was man nicht alles tut für den Kanal. Ja, das ist bestimmt viel Arbeit, wenn man alles für jede Jahreszeit anpassen möchte. Alles gut bei euch? Fragt Alex. Ja, schon. Ein bisschen ziemlich müde, aber sonst ganz okay. Und bei dir so? Schon wieder eine Stunde rum. Tatsache. 1 Stunde, 3 Minuten und 38 Sekunden bei mir. Na gut, die Zeit ging auch schon schneller herum beim Streamen, muss ich zugeben. Okay, ich bin noch sehr munter zu munter. Okay. Eher schlecht als recht, aber Job und Stream lenken ab. Oha. Ah, wegen der anderen, wo du davon erzählt hast. Oh je. Dann besser ablenken. Und ja, ich habe erzählt, warum. Genau, ja. Das tut mir leid, Alex. Aber dann, ich bin ja da zum Ablenken und so, also von dem her Themawechsel und alles ist wieder gut.
Ja, alles gut, danke. Okay. Übrigens, Alex, du möchtest heute ja noch Star Stable streamen, oder hast du das schon gemacht? Nach dem Adopt Me. Oder kommt es erst noch, dieser Stream? Gleich. Okay. Wolke Goldfisch, spielst du noch lange? Jetzt bin ich ein Goldfischchen noch jö. Spielst du noch lange? Also noch mindestens eine halbe Stunde. Und vielleicht noch länger. Eventuell mache ich meine ganze Levelroute, wie ich eigentlich jetzt mal im Stream machen möchte. Äh, genau. Ja. Yay. Luna freut sich. Ja, private Dinge sollten auch privat bleiben. Und als Goldmelisse. Perfekt. Und Recycling-Material. Uiui. So, perfekt. Die Goldblatt-Wettbewerbsbahn heißt dieses Rennen. Ja, also ich bin heute wieder ein bisschen verpeilt, weil ich bin ein bisschen müde. Und vielleicht auch ein bisschen erschöpft von den ganzen sozialen Kontakten. Ja. Aber ich möchte da meine festen Streaming-Tage einhalten. Also, ja. Ich werde mich schon noch daran gewöhnen. Oh, tut mir leid. Alles gut. Das ist, dass ich zur Erschöpfung beitrage. Nein, du kannst nichts dafür, Alex. Da bin ich selbst schuld, dass ich da mich nicht erholen lasse. Genau. Wolke, wir leben im gleichen Goldfischglas. Nur da auch verpeilt. Okay. Na dann, ja. Aber Luna, jetzt sind wir beide Goldfischchen. Ups, genau, wenn man nicht auf das Spiel schaut, sondern lieber auf den S-Frame schaut, dann hat man es davon, wenn man in ein Hindernis hineinläuft. Ja, wir sind Goldfische. Blub, blub, blub. Aber wir sind freie Goldfische. Wir sind nicht in einem Goldfischglas. Gibt es Goldfische in der Natur? Ich habe keine Ahnung. So. Die kleine Sprungbahn. Wir sind Goldmeerfische.
Oder noch besser, wir sind alle Makrelen. Makrelen sind übrigens ziemlich lecker. Nein, nicht, dass ich da etwas essen möchte, aber Makrelen sind toll. Ich fertig mit dem Bearbeiten. Ach du, ist das anstrengend. Ja, kann ich mir gut vorstellen. Keine Ahnung, aber irgendwo müssen die ja herkommen. Ja, vielleicht wurden die auch gezüchtet, ich weiß es nicht. Aber jetzt nachschauen habe ich jetzt gerade keine Lust drauf. Ah, da hinten ist Raya. Hallo Raya, da hinten. Okay, meine Stimmung hält sich langsam auf, das finde ich super. Aber jetzt noch ein Energy ist keine gute Idee, ich habe nur noch die großen. Und von denen sollte man nicht mehr als einen am Tag trinken. Oder sagen wir mehr als einen aufs Mal. Genau. So. Ja. Ups, genau, Glacier. Genau, du machst das so. Ich will doch nur dieses Moos einsammeln. Ist das dein letztes Rennen? Ja, da in den Golden Hills schon. Danach geht's weiter zur Rennstrecke der Baroness. Doch, viel Spaß euch. Danke, Alex. Dir auch noch, wenn du dann auch streamst. Wolke, bis später. Bis später, Alex. Wir hören uns oder schreiben uns oder was auch immer. Okay, das ist schon Champignon. Ja, gut. Und einen schönen Abend euch allen noch. Danke gleichfalls, Alex. Dir auch noch einen schönen Abend, schönen Stream nachher noch. Und ja. Oh, ich habe 10.000 Schillinge. Ich kaufe mir so etwas Billiges. Oder ich kaufe mir Heu. Fertig. Heu, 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 Heu. So, vielleicht ein bisschen perfekt. Tipptopp. Ich habe zu wenig Heu übrigens. Ja. Ich habe nur einen Champignon. Okay, ja. Der Rennstreck der Baroness. Deshalb, deshalb hast du so viel Heu. Ja, weil ich da meine Schillinge jeweils dafür ausgebe. Und jetzt habe ich noch 8,4 etwa. Haha, ich esse Babybrei und ihr nicht. Naja, ich muss das nicht, also. Aber bei dir kann ich es verstehen wegen der Spange, weil ich weiß, wie das ist. Ich habe ja auch eine, schon sehr lange. Und ja. Und die hat am Anfang auch sehr, sehr weh getan. Ich konnte kaum oder eigentlich gar nicht beißen. Okay. Ich bin so enttäuscht wegen morgen. Nein, übermorgen. Am Samstag. Fertig. Nice Cookie. Dann hast du es jetzt endlich geschafft.
Am Samstag kommt ein Astronaut ins Verkehrshaus in Luzern und ich wäre dort so gerne dabei. Aber nein, erstens ist es ausgebucht und zweitens, meinen meine Eltern, wir müssen genau an diesem Tag zu unseren Verwandten und du kannst nicht ins Verkehrshaus. Ich so, ja, super. Und ganz ehrlich, als ich herausgefunden habe, dass dieser Astronaut tatsächlich mit meinem Lieblings-Space Shuttle geflogen ist, ich bin so in Tränen ausgebrochen. Na, ich habe wirklich ziemlich geweint, als ich das herausgefunden habe und dann auch noch ausgebucht und ich wollte diesen Astronauten alles über Discovery fragen, aber das ist jetzt leider nicht mehr möglich. Es ist so schade. Weil ich liebe diesen Space Shuttle und jemand, der selbst mit dir geflogen ist, ich hätte das so großen Respekt davor. Okay. Den Moment. Okay. Ich sah aus wie ein Elend mit der Durchsprungen, weil ich nicht geschlafen habe. Nein, das tut's bestimmt nicht, Luna. Okay, ab zum Observatorium hoch. Das Observatoriumsrennen. Hast du alle Sterne? Nein, aber die interessieren mich auch nicht wirklich. Also wenn ich mal einen sehe, dann nehme ich ihn mit. Aber sonst gehe ich jetzt nicht aktiv auf die Suche.
Genau. Ja, ja. So ist es. Mir fällt gerade gar nicht zum Reden ein. Same Reihe. Ich habe heute wieder mit meinem Hund ein bisschen gespielt. Und er liebt ja Orange, also die Farbe Orange. Und ich habe einen künstlichen Kürbis, der ja auch orange ist. Und mein Hund hat absolut kein Interesse an dem. Aber am Ball kein Problem. Es war so süß, wie er wieder mit dem Ball gespielt hat. Er ist einfach der beste Hund auf der Welt. Hoppala. Genau, ja. Hast du einen Hund? Ja, habe ich. Und er ist super, super süß. Und ich habe ihn sehr, sehr gerne. Er ist sozusagen mein emotionaler Beistand. Könnte man fast schon sagen. Oder wie sagt man dem so? Ähm, Therapiehund oder so. Könnte man dem fast schon sagen. Am liebsten möchte ich ihn am Samstag zu den Verwandten mitnehmen, einfach nur damit er bei mir ist. Egal, ob ich dann mit ihm spiele oder nicht. Genau. Ich habe auch einen, ja, bestätigt. Mir ist das auch so. Ja, was hast du denn für einen, wenn ich fragen darf? 11 Kartenpulver. 250. Perfekt, Glacier ist Level 11. Yay. Okay, dann ab zum anderen Lichtrennen. Gratulation. Danke. Was meinst du, Gratulation zum Level Up? Border Collie, keine Ahnung, ob das so geschrieben wird. Oh mein Gott, Border Collies. Oh, ich liebe Border Collies. Ja, aber das ist richtig geschrieben, Luna. Einen braunen oder einen schwarz-weißen? Oder einfach Hauptsache Border Collie. Du? Ich habe einen Aibo. Das ist auch ein Hund. Ui, süß. Ah, du kennst diese. Ja, die sind wirklich super süß. Ja, ja. Hunde sind toll.
Oh, das ist nochmal so eine gefangene Tasche. Nice. Hast du noch mehr Haustiere? Nein, er ist mein einziges Haustier. Ich hatte mal 2 Katzen, die habe ich aber wieder abgegeben. Und ja, ab jetzt habe ich nur noch mein Hündchen. Okay. Ich habe 15 Katzen, ein Hund, ein Pferd, mehrere Kühe, keine Ahnung wie viele. Und dann lebst du wirklich auf einem Bauernhof in diesem Fall. Weil nur dort hat man wahrscheinlich so viele Tiere, aber gleich 15 Katzen? Ei, ei. Ich drehe ja schon bei 2 Katzen durch, aber 15? Ein paar Katzen halt. Ein paar ist gut. Na gut, ich komme nicht mal mit 2 Katzen klar. Wie kommt ihr dann mit 15 klar? Also. Halli, hallo. Hallo Clara, schön, dass du da bist. Hoffentlich geht's dir gut. Und ja. Gut, dann ab zur Druidenkuppel. Muss jetzt auch gehen. Gute Nacht, schlaf gut, viel Spaß noch. Bis bald, ciao. Tschüss, Cookie, danke, dass du da warst. Ja, habe ein Hobbyhorse bestellt und es kommt Samstag an. Oh, wie cool, ein neues Hobbyhorse. Nice. Na dann viel Spaß, wenn es dann da ist. Meine ganze Familie hilft ja auch mit, also geht das. Ich hätte ja lieber 20 Katzen. Aber egal. 20 Katzen, ist das nicht ein bisschen too much? Man sollte doch auch ein bisschen achten, dass es den Tieren auch nicht zu stressig wird, wenn zu viele Artgenossen da sind. Also wahrscheinlich können sie sich frei bewegen und alles und haben wahrscheinlich wirklich viel Platz und so. Und ja. Okay, irgendwie bin ich da ein bisschen schlechter als sonst.
dann ab zum Whale-See. Oh, ich habe das auch mal gemacht, aber dann musste ich deswegen ins Krankenhaus. Oha. Moment, mein Goldfischhirn wieder was gemacht, wenn ich schnell nachfragen darf. Whale-See. Ich habe ja vorher gerade auch gesagt, dass ich wieder reingekommen in den Live. Sagst du auch, oha, ja. War das über 70, aber es geschafft. Ja, ich weiß auch nicht, wie ich das geschafft habe. Aber danke an jeden und jede, die mich abonniert haben. Ihr seid einfach die Besten. Beste Community ever. Ich habe auch letztens die 55 Abonnenten geschafft. Oh, nice, Clara. Gute Arbeit. Ich war dein 70. Abonnent. Ah, wirklich? Okay, cool. Mir fehlen jetzt noch 2 bis zwischen 50 Abos. Ich spreche es nicht zu laut aus. Ja, lieber ein bisschen ruhig bleiben, anstatt sich jetzt riesig freuen, weil es kann sein, dass immer wieder jemand geht. Ja. Naja, jemandem hat mein Real-Life-Outfit in SSO nachstellen überhaupt nicht gefallen. Der hat ein Dislike da gelassen und hat mich deabonniert. Und ja. Volker, ich habe etwas Schlimmes herausgefunden. Es gibt kein Goldfisch-Emoji. Oh nein, das ist schade. Immer das, was Cooles gibt, es als Emoji nicht. Da habe ich mich auch gerade heute Morgen darüber aufgeregt. Es gibt weder ein Goldfisch-Emoji, noch gibt es ein Leuchtturm-Emoji und es gibt keinen Space Shuttle-Emoji. Es ist so schade, weil diese Dinger sind jetzt auch nicht gerade so unbekannt und die Goldfischchen. Sieht man das, wenn jemand ein Dislike gibt? Ja, das sieht man. Also nur der Creator selbst sieht es, die anderen nicht. Also andere Zuschauer sehen das nicht. Aber ja. Und ich fand das richtig verletzend irgendwie, weil dieses Outfit habe ich sehr oft an. Und es ist halt unter anderem mein Lieblingst-T-Shirt dabei und ja, es gibt auch keinen Gummibärchen-Emoji. Sogar das gibt es nicht. Ich habe Hauptsache es gibt irgendwie, keine Ahnung, unnützes Zeugs als Emoji. Nein, ich habe mir schon immer ein Leuchtturm-Emoji gewünscht, aber das gibt es bis heute nicht. Ich wollte es schon seit über 10 Jahren und seit über 10 Jahren denken die, nein, wir fügen jetzt kein Leuchtturm hinzu. Da hab Spaß mit einem Sternenhimmel, aber nicht mit einem Leuchtturm. Oder wer sagt, dass Raketen cooler sind als Space Shuttles? Das ist auch nicht so fair.
Oder Buchstaben gibt es, glaube ich, auch nicht so das ganze ABC. Das wäre auch ganz toll. So als Emoji. Warum muss man gleich ein Dislike da lassen? Keine Ahnung. Wahrscheinlich war irgendjemand frustriert oder dachte, oh, das ist so ein Blödsinn, da gehe ich lieber. Ich weiß nicht. Ich möchte bis heute wissen, was ich da falsch gemacht habe. Warum dieser andere oder die andere so frustriert war und gleich wieder wegging. Ich verstehe das nicht. Warum macht man das mit dem, was du das alles schon durchgemacht hast? Ups. Ja, das frage ich mich auch. Ja, das war noch bevor ich meine Lebensgeschichte öffentlich gemacht habe, also glaube ich. Ja, ich glaube, das war bevor, also dieser Dislike mit dem D-Abo. Ich meine, ein D-Abo, okay, passiert halt mal, aber gleich so frustriert sein, nicht sagen, warum einem das jetzt nicht gefällt, sondern einfach still und leise gehen. Ich meine, lieber die Wahrheit sagen, dafür kann ich mich verbessern, anstatt einfach still und leise einfach gehen und keine Kritik da lassen. Verstehe dich zu gut. Danke, Luna. Ja. Ja, meine Geschichte ist nicht ganz so witzig. Ich würde jetzt so vieles einfach anders machen. Ich hätte zum Beispiel meine Lehre abgebrochen. Was ich jetzt bereue, dass ich es nicht getan habe. Und ja. Okay, dann die Baumstrecken. Baumstammstrecken, meine ich. Jetzt muss ich wirklich noch mal nachgucken, ob es diese Emojis nicht gibt. Es gibt die, glaube ich, tatsächlich nicht. Was ich wirklich sehr, sehr schade finde. Ups, genau, Glacier. Nein, nein, bitte nicht. Komm schon. Jetzt da nicht buckeln und auf stur tun. Es gibt so unnötige Emojis. Unter anderem. Okay, wenn ich das überhaupt erkenne. Ein Mikrofon, eine CD. Jetzt nicht unbedingt unnötig. Das erste weiß ich nicht mal, was das ist. Eine Speicherkarte. Was auch immer das ist und irgendeine Laterne. Ja, die sind meistens schon ziemlich unnötig. Aber Hauptsache wichtige Emojis wie ein Space Shuttle gibt es natürlich nicht. Oder ein Goldfisch. Was denken die sich da bei diese Leute, die diese Emojis entwerfen und veröffentlichen? Ich meine, wer bitteschön benutzt das erste Emoji, das der Luna gerade geschickt hat?
Wer benutzt sowas? Vor allem, was ist das überhaupt? Okay, dieser Dings-Emoji, der ist lustig. Den kann man für Memes und so verwenden. Es gibt sogar, glaube ich, ein durchgestrichenes ab 18, aber es gibt kein Emoji gesagt ab 18. Ja, das macht sehr viel Sinn. Super Logik dahinter. Einfach ich. Oha. Genau. Aber es gibt auch ein Emoji, also ein normales Smiley mit ihren so halb geschlossenen Augen und mit Augenringen. Das bin ich jeweils um 5 Uhr morgens. Wer benutzt diese Emojis? Gute Frage. Also ich nicht. Vielleicht irgendwie jemand, der Fahrstühle herstellt? Weiß auch nicht. Sieht aus wie eine Fahrstuhltaste. Hauptsache es gibt aber alle möglichen Flaggen. Ja, damit da niemand sich diskriminiert fühlt. Zum Beispiel, meine Pride-Flagge fehlt oder was auch immer. Oder diese eine Flagge für diese Minderheit fehlt. Hauptsache auf sowas schauen sie, aber auf die Space Shuttle-Fans, die unbedingt ein Space Shuttle-Emoji wollen, auf die achten sie dann wieder nicht. Obwohl wir sind ja auch die Minderheit. Weil ich denke nicht, dass die Mehrheit der Menschen Space Shuttles so toll findet, dass sie gleich Emojis damit spammen würden. Oder Leuchttürme ist auch so etwas. Gut, dann geht's weiter zur Starshine Ranch. Dort macht dann noch die täglichen Aufgaben für die Spieler XP. Okay, let's go. Was das? Okay, keine Ahnung, keine Ahnung, keine Ahnung, keine Ahnung, keine Ahnung, keine Ahnung, keine Ahnung und keine Ahnung. Also ich habe keine Ahnung, was diese Emojis überhaupt sind. Nur die weinen Emojis, die weiß ich, aber alles andere. Das rote ist vielleicht irgendein Ticket oder so. Ups, weil einfach ein Deutsch hin. Warum ist die Schweizer Flagge so klein? Weil sie wahrscheinlich quadratisch sein muss. Ja, ich finde diese Emojis, dieser und dieser, so unnötig und komisch. Naja, es geht. Ich habe die früher als Kind manchmal verwendet, aber ja, heutzutage auch nicht mehr. Die schwarze Flagge ist die einzige Flagge auf der Welt, die quadratisch ist. Okay. Also jetzt auch außerhalb von Emojis. Ja, stimmt. Aber warum ist die Schweizer Flagge die einzige? Weiß jemand das? LL Jumpy. Nope, nicht während dem Leveln. Und tschüss. Okay. Hey. Okay, Waldtrail, Lagerfeuer, Kühe und Zaun. Okay.
Ja, ja. Ja, das eine benutze ich immer in meinen Beiträgen. Das Feuerholz ist alle. Okay. Und der Waldtrail. Einfach nur als Lieblingsemoji. Ja, ich finde es auch ziemlich gut. Aber ich selbst verwende es jetzt nicht. Moment, mein Lieblingsemoji kann ich jetzt da theoretisch in meinen eigenen Stream rein und schnell da mein neues Lieblingsemoji kommentieren. Geht das? Moment. Ich versuche es einfach mal. Jetzt muss ich da schnell suchen. Da. Ich um 5 Uhr morgens. Wenn ihr das dann gleich seht. Wenn ich um 5 Uhr morgens wieder die Idee habe, einfach so ein Spiel zu spielen, anstatt zu schlafen. Okay. Zurück zum Spiel. Zu Star Stable. Okay. Meine Lieblingsemojis sind das. Moment. Das. Ja, das sind toll. Ich voll die Action. Besonders das da. Oh, das ist jetzt eins, das ich nicht unbedingt mag. Ich finde, das passt voll zu mir. Okay, gut möglich. Ich kann den hier nicht ernst nehmen als Lach-Emoji. Okay, also ich finde den lustig. Ne, Platz 1 ist das. Okay. Na gut, jeder hat so seine Favoriten, oder? Da gibt es nicht irgendwie die allgemeine Top 1 oder so. Da hat jeder seine eigenen Lieblingsemojis. Naja, ich kann ja mal so viel sagen bei Thema Emojis. Ich habe mal damals noch so mit 13, 14 was in den Klassenchat, das war glaube ich nicht der offizielle Klassenchat, aber dort habe ich dann etwas geschrieben und dann haben die mich alle ausgedacht und eine hat sogar Lach-Emojis und dann die heutige Wasserpistole dazu getan. Und ich habe so verstanden, dass, ja. Also die Wasserpistole war ja früher was anderes. Also, ja. Welche wollen wir mal die Outfits tauschen? Welche wollen wir mal die Outfits tauschen? Oder meinst du Wolke?
Wolke, wollen wir mal die Outfits tauschen? Oder, ja. Ah, Luna ist da. Genau, deshalb mag ich dieses Wasserpistolen-Emoji überhaupt nicht. Und so als Kind ist sowas halt schon heftig, wenn man solche Emojis bekommt von jemand anderem, den man sowieso nicht mag. Okay, dann würde ich sagen, geht's weiter ins Dino-Tal, obwohl ich jetzt eigentlich ein bisschen lieber mit Just Chatting machen würde und einfach da ein bisschen chillen. Hey Luna. Luna, du wirst gerade begrüßt. Hi. Moment, wie geht es nochmal? Okay. ähm, du, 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 du. Okay, dann gehen wir weiter ins Dino-Tal. Mal Geste ein. Aber mit einem Schrägstrich. Schrägstrich-Geste. Ein Strich hier. Genau. Voll cute. Moment, welches ist schon wieder? Nee, Ausdruck. Das da. Das ist super creepy. Sein Pferd einfach das kleinste Pferd ist. Oh ja, tatsächlich. Ich auf meinem kleinen Mustang. Jö. Oh, mein Mustang sieht aus wie ein Pony zwischen diesen beiden. Okay, ab zum Dino-Tal. Jetzt aber wirklich. Dino-Tal, here I come. Nick Stonegrounds Lagerplatz. So. Ach nö, Netzwerkfehler. Oh nein, das ist nervig.
Eine Autokorrektur hat für dich einen Knall. Okay, spannend. Gut, dann ab nach Südhof. Südhof, ich komme. Kommt die vom Dinotal auf Natalie? Hm? Okay. Die Autokorrektur dachte wahrscheinlich, du meinst die liebe Natalie anstatt das tolle Dinotal. Obwohl ich keine Ahnung habe, wer Natalie ist. Oh, ich freue mich schon so krass auf den nächsten Mittwoch. Das wird so toll. Kann ich endlich wieder so eine Routine machen, bei der ich dann wirklich wieder alles abarbeite. Es wird so eine tolle Zeit. Ich werde jeden einzelnen Tag das Halloween-Update spielen. Ich auch. Ich wollte eigentlich sagen, dass die als Dinotal überarbeiten wollen. Okay. Ähm. hm. Ich werde es dann wieder so machen wie beim Winter-Event, also, aber dort habe ich noch gar kein YouTube gemacht. Ich werde zuerst die Festung des Galopierers abarbeiten, dort alle Rennen, alle Aufgaben und so. Und dann mache ich meine normale Levelroute. Und im Winter war das so toll. Ich habe wirklich eine Woche am Stück meine ganze Levelroute gemacht. Es war so eine tolle Zeit. Bin dabei. Super. Es ist schon ein Zurennen, das Rennen der großen Tiere. Ich habe schon wieder eine Riesenmöwe gesehen. Oder gibt es sogar Riesenmöwen? Nicht nur die Katze, sondern auch noch Möwen. Cool. Ups. Okay. Dort, wo es zurückgeht. Okay, dann muss ich nächstes Mal mal darauf achten. Gut, dann ab zum Einsiedler.
Okay. Süd aufs neue Rennstrecke. Juhui. Ich streame schon wieder seit 2 Stunden. Upala. Ähm, diese Zeit verfliegt wieder. Mal in den SSO Club Chat. Ich schaue da gleich nach diesem Rennen mal hinein. Mal schauen, was es da Schönes gibt. Werden einem manchmal nicht immer alle Abonnenten angezeigt. Eigentlich sollten einem alle angezeigt werden. Also wenn so die öffentlichen, bei denen man sehen kann, wer abonniert hat, oder allgemein. Mal schauen, was ist denn da? Club. Ich bin eine Fliege. Ach. Allgemein alle Abonnenten, die man hat. Das sollte eigentlich alles angezeigt werden, also wirklich jeder. Und sonst ist es vielleicht ein Bug oder keine Ahnung. Okay, ab zur Goldspur. Goldspurfarm. Bei mir steht zählt nur, ob es die veröffentlicht sind. Okay. Jetzt verfehlt. Oh nein, nicht schon wieder. Das ist doof. Wenn man ständig einen Netz hat.
am liebsten hätte ich jetzt mein Lieblingsstofftier schon und würde mit dem jetzt am liebsten einfach ins Bett gehen und kuscheln. Das wäre jetzt so schön. Oder gestern Netzwerkfehler im Jumpy, ich war Erste. Oh nein, das ist ja mal richtig fies. Da ist man so gut dran und dann hat man einfach random ein Netzi. Super. Okay, dann zu meinem Hassrennen. Aber das ist noch ins Ziel geschafft. Gute Frage. Oder war der Netzi genau mitten während dem Jumpen, nicht erst am Schluss? Ups, genau, genau. Ei, ei. Jetzt bist du dann bald fertig mit deiner Levelroute. Ja, es geht noch irgendwie 20 Minuten oder vielleicht so zwischen 20 Minuten und dreiviertel Stunden, würde ich jetzt noch sagen. Also doch noch ein paar Rennen. Alleine schon die beim Mittelalterplatz oder in den vergessenen Feldern dauern über 6 Minuten. Ja, und jetzt Rutschbahn. Wuhu! Oder auch nicht. Ich war vorhin wieder so in Gedanken versunken. So typisch. Okay. Was könnte man sich alles verkleiden an Halloween in der Saison? Ich glaube Skelett. Aber da weiß ich nicht, ob es das beim Eventplatz gibt zum Kaufen. Oder als Dark Rider könnte man gehen. Oder was gibt's noch? Hexe geht immer. Geht auch jetzt ohne Halloween, also ohne das Event. Ja, da gibt es ein paar tolle Outfits, die ich mir dann auch kaufen werde.
Ich hoffe so sehr, dass meine 20.000 Starcoins überhaupt reichen. Sonst muss ich mir noch mehr holen. Ah, mein armer Geldbeutel. Dachte einfach in Ideen. Ach so, okay. Ja, da alles, was man in echt auch machen könnte. So. Ich war mal als Geist gegangen. Okay, cool. Also in SSO. Oder in echt, oder wie meinst du? Ich bin leicht verwirrt. In SSO, ah, okay. Na gut, in SSO habe ich mich noch nie verkleidet. Aber könnte ich vielleicht mal machen, irgendwie so ein Halloween-Outfit oder so. Und dann Halloween dann extra gruselig. Ah, das wäre so toll. Aber Halloween ist dieses Jahr, glaube ich, ein Freitag. Das heißt, ich werde nicht streamen. Weil ich möchte diesen Tag für mich haben, weil es halt mein Lieblingsfeiertag ist. Oder vielleicht streame ich dann doch, ich weiß noch nicht. Ich muss das Ganze noch planen. Okay, ich glaube, ich streame jetzt nicht mehr allzu lange. Ja. Wir müssen morgen den Pool putzen. Okay, ja dann viel Spaß morgen. Gut, dann ab zum Jörgbenstall. Ist Luna noch da? Keine Ahnung. Luna, bist du noch da? Okay, in dem Fall nicht, dann kann ich ja wieder Schweizerdeutsch reden.
Ja, einmal Black Screen. Nice. Okay, auf jeden Fall sind es jetzt wieder 2 Zuschauer, also wahrscheinlich Raya und nochmal irgendjemand. Ah, Dori. Schaut die ganze Zeit zu. Okay, alles gut. Jetzt weiss ich, wer die beiden Zuschauer sind. Okay. Dann sind es die Stormrunners. Genau, Stormrunners wieder vereint. Yay. Oder sagen wir, die Schweizer Stormrunners sind vereint. Das ist immer so eine ungewohnte Erleichterung, einfach wieder zu Schweizerdeutsch wechseln. Ja, irgendwie da redet man über 2 Stunden Deutsch und dann kann man endlich wieder Schweizerdeutsch. Weil wir Schweizer dann das ja anpassen. Also, ich spiele selber noch nebenbei, aber. Warte schnell. Aber ich lasse den Stream einfach laufen, im Sinne sogar mit runter, wenn ich etwas trinken hole. Aber mach das Handy kurz auf lautlos. Mag das nicht, wenn meine Eltern alles mitlassen. Okay. Ja, kann ich aber auch verstehen. Und machst du denn das Jumpy am 10? Ja, das Jumpy bin ich dabei. Okay. Entschuldigung. Aber gestern war mega toll, muss ich recht sagen. Gerne wieder, wie man so schön sagt. Ich bin noch müde von gestern. Ja, ich auch. Ich bin schon den ganzen Tag durch müde. Gut, am Nachmittag ist es ein bisschen gegangen, wegen dem Energy, aber ja, und ich bin sowieso allgemein irgendwie immer müde und ich weiß nicht wieso. Wie lange haben wir eigentlich gestern noch weitergemacht? Uff, bis wann ist es? Also sicher bis um 1 am Morgen. Halb 2 oder so. Ich bin mir nicht mehr. Also irgendetwas zwischen 1 und halb 2 ist es. Oder? Auf jeden Fall sind wir dann noch ein bisschen Licht sammeln nach den Jumpies. Und dann haben wir während dem Lichtsammeln einfach noch gequatscht. So über alles Mögliche. Genau, wir haben nachher noch mega lange zusammen geredet. Genau. Und dann sind wir noch aufs Silverclay Jumpy geritten, da sind wir dann beide allein gewesen. Und es war so ein knappes Rennen gewesen. Wir sind so dicht aufeinander gewesen. So, ja. Ja, es waren schon ziemlich
lange tiefe Gespräche. Oh ja, das sind ziemlich deep gewesen. Aber ganz ehrlich, ich liebe tiefe Gespräche mitten in der Nacht. Ich finde so etwas mega toll. Aber es passiert nur sehr selten, dass man dann wirklich auch in so ein Thema reinkommt. Dann auch wirklich über tiefe Sachen redet. Ja. Aber auch so, so Themen tun die Freundschaft stärken, also von dem her. So. Sam. Oder meinst du Sam? Der Sam. Das Auto von meiner Mutter heisst Sam. Haben wir ja gestern auch davon geredet. Also über Namen und so. Genau. So. Und das da. Und dann geht es schon zu den vergessenen Feldern. Was ist das eigentlich für ein Ross? Ist das ein jorvikisches Warmblut? Ich finde den ja mega cute. Okay. Also, vergessenen Felder. Die vergessenen Felder. Das ist ein Tropfen. Ah, okay, stimmt, die gibt's auch noch. Oh, hoffentlich sind die bald beim Basar, dann kann ich mir den kaufen, wenn es den genau so gibt. Oh, da ist sie ja gerade. Perfekt. Ellie, ich brauche dich. Okay, ja, einmal da in das Wägeli rein ist sehr, sehr gute Idee gewesen, Glacier. Da bin ich. Da bin ich wieder in der Part, bin ich einfach die ganze Zeit rausgeschmissen. Oh nein, aber willkommen zurück, Luna. Wir haben dich hier schon vermisst. Genau, ja, was war das jetzt eben? Okay, zurück zum Deutsch. Damit mich Luna wieder versteht. Na, gehen wir mal davon aus, ich würde ein anderes Spiel streamen. Ähm, wäre Luna dann auch so Fan von diesem Spiel, weil ich es toll finde? Oder
kann man sie nicht für alles begeistern. Heute hat mein Internet einfach keinen Bock auf mich. Oh nein. Ja, zuerst irgendwie 2 Netze und dann bei YouTube ständig rausgeschmissen. Also ich bin dabei. Okay. Mittelalterplatz, let's go. Also egal was ich streame, ihr wärt dabei. Was für ein Spiel spielst du eigentlich noch und ist das auch ein Online-Game? Das, was ich meine, ist kein Online-Game, nein. Es ist ein Singleplayer. Ja. Also ich habe irgendwie über 600 Spiele zur Verfügung, also von dem her. Ich bin immer dabei, natürlich. Na super. Weil es ist natürlich riskant, ein anderes Spiel zu streamen, wenn man jetzt nur Star Stable Content macht. Und ich weiß nicht, ob euch das überhaupt interessiert, weil wenn ich darüber rede, interessiert es irgendwie gefühlt niemanden. Weil niemand darauf eingeht. Deshalb weiß ich nicht, ob es wirklich spannend für euch ist, wie ich da so hineintauche. Ja, ich habe eigentlich auch noch neben Star Stable ein anderes Spiel, das ich sehr gerne spiele, was ich auch gerne mal aufnehmen würde. Cool, was für eins? Auch ein Online- oder Singleplayer? Was meinst du denn? Was, mein, was meinst du denn für ein Game? Starfield heißt es. Kann man so mit einem eigenen Space Shuttle herumfliegen oder eine Base bauen, Sterne anschauen. Genau. Ein Online-Game, was über Mode geht. Dress to Impress? Gehört das nicht? Wenn du das meinst, dann gehört es nicht zu Roblox. Und sonst keine Ahnung. Oder Movie Star Planet. Oder wie heißt das? Irgendwie sowas. Yep. Dress to Impress in diesem Fall. Uiuiui. Okay, ganz ruhig, lass hier. Klingt cool. Ja, es ist man kann daraus ein Cozy Game machen, obwohl es eigentlich eher ein Actionspiel ist. Aber was ich dort mache, ist, zum Beispiel, was ich im Stream machen würde, wäre meine Base komplett neu bauen. Ja. Oder nein, nicht komplett neu bauen, einfach neu einrichten, weil aktuell gefällt es mir überhaupt nicht. Movie Star Planet habe ich früher gesuchtet. Okay. Naja, ich kenne es nur von YouTube. Also, ja. Na gut, ich meine zum Beispiel Fabi hat ja auch, spielt auch Horrorspiele im Stream. Und, und er hat auch größtenteils Kinder in der Community und keine Ahnung, ob die das schauen oder nicht, aber er achtet ja irgendwie nicht drauf. Also, was? Nein. Ich meine, er spielt auch Spiele ab 18, also und streamt die, also ja, kann ich das wahrscheinlich auch machen. Ich würde gerne mal Subnautica spielen. Oh, Subnautica ist ganz cool. Ich habe das so, vor irgendwie 10 Jahren habe ich das so gerne gespielt. Also ja, ich kenne Subnautica. Aber ich habe schon ewig lang nicht mehr gespielt. Ich habe dort damals so manchmal so riesige Türme gebaut. Das war so toll. Oder eine Base an der Wasseroberfläche. Das war auch immer ganz schön. Aber aktuell ist bei mir vor allem Starfield aktuell. No, mein Internet. Oh nein. I love this game. Subnautica. Oder Dress to Impress.
Es ist so wunderschön gemacht. Ja, Subnautica ist echt mega ein schönes Spiel. Subnautica. Genau. Ich habe es noch nie gespielt und ich glaube, ich kann es auf dem iPad nicht herunterladen. Stimmt, es gibt es jetzt für Handy auch, oder? Aber damals gab es das leider noch nicht, deshalb habe ich überlegt, mir das anders zu holen, weil ich durfte mir damals noch keine Spiele kaufen. Genau. Okay, dann ab nach Dandal. Da. Dandal. Ich komme. Was? Ja, ich glaube schon. Dass es das fürs Handy gibt. Ich könnte ja schnell nachschauen. Die Frage ist, hast du Android oder Dings da? Das neue Google Play. Interessiert mich das? Ich will doch nur springen. Hallo? Ich glaube Subnautica. Ja, das gibt's, aber es kostet halt 10 Franken. Aber es gibt es. Aber wenn ich spielen möchte, dann spiele ich es auf dem PC, wenn schon. Meine Zähne tun voll weh. Oh nein, Luna, aber es geht vorbei. Es geht wirklich vorbei. Nur Geduld. Ich habe Apple. Okay, dann weiß ich es leider nicht. Ich habe nämlich Android und ja. Bei iOS habe ich keine Ahnung, ob es Subnautica gibt, aber es sollte es theoretisch geben, weil Apple-Geräte sind sehr leistungsfähig. So, ja. Aber warum rede ich jetzt hier über Apple? Naja, Apple Best. Pfui, nein. Quatsch. Nein, jeder das seine, oder? Aber jetzt wieder die große Diskussion. Ich habe weder Apple noch habe ich Samsung. Was habe ich? Aber nicht spoilern die, die es schon wissen. Also ich sage nur so viel, bei mir kommt weder Samsung noch Apple ins Haus. Also wenn ich mal etwas kaufe oder so, wenn Besucher damit kommen, muss ich es wohl oder übel akzeptieren. So. Arbeitsratweise Nummer 1. Bei mir ist alles gemischt. Hauptsache ich habe ein Gerät, das funktioniert. Ja, das ist eigentlich die Hauptsache. Aber wenn man so Markentreue hat, dann gibt es für einen nur eine richtige Marke. Ich habe ein Samsung-Tablet, ich komme damit nicht klar. Hat immer nur Apple. Oha. Na gut, bei mir ist es genau umgekehrt. Ich hatte ganz kurz ein iPhone und ich kam damit überhaupt nicht klar.
Also ich war dann schnell wieder zurück zu Android. Weil mich nervte dieser eine Strich unten, wenn man ein Spiel öffnet, war dort ständig ein Strich, den man nicht entfernen kann. Und der hat so gestört. Er kam immer in den Weg und war immer irgendwie, ja, eben im Wege. Und der hat mich so gestört. Und konnte den irgendwie auch nicht ausschalten. Es war so nervig. Okay, dann ab zu den Jorvik Rangers oder eher die südliche Nebelfallstation, heißt sie, glaube ich. Glas ist bald Level 13. Yay. Alles wegen dem Strich, der Rahmenstrich, der will doch nur auch nur existieren. Ja, ich kann mir auch allgemein nicht so wirklich Glückwunsch zum Level-Up, Raya. Ich komme auch allgemein ähm, nicht mit iOS klar. Also es ist so unpersonalisierbar. Es ist richtig schade, man kann keine eigene Tastatur haben. Man kann das Hintergrundbild irgendwie nicht separat einstellen. Thank you. Gerne. Schön im Globalchat. Damit das ja jeder sieht. Genau, eben dieser Strich, der ist so nervig. Wenn man in einem Spiel in einer hektischen Situation ist und dann irgendwie den unteren Teil des Bildschirms braucht, dann kommt man so oft einfach aus Versehen drauf und dann schließt man irgendwie aus Versehen das Spiel. Oder irgendwie, keine Ahnung, es war super, super nervig. Und dann halt weg mit dem iPhone. Mit einem anderen Handy. Okay, Turmklammerinnen. Let's go. Hab das Rennen übrigens jetzt freigeschaltet und ist neu. Ah, cool, hast du es geschafft. Nice. Dann können wir noch gleich noch dorthin, weil ich habe das Rennen heute zwar gemacht, aber man kann es zweimal machen, wenn man es freischaltet. Ich muss dann wieder noch schauen, aber ich habe es nicht vergessen. Okay, schön. Ja, es ist ein bisschen ein kurzes Video, weil ich wirklich nur das Rennen zeige. Aber ja, weil der Rest interessiert mich jetzt nicht so groß. Zum Beispiel Sternensammlung, okay, schön und gut, macht vielleicht mal Spaß oder so, wenn man nichts zu tun hat. Aber sonst, naja. Ups, genau, genau. Aber es auch nicht vergessen, ich war sogar Erste, ja, ja. Ja, Luna. Bei mir ist die Chance sehr groß, dass man Erste ist.
Also von dem her. Ich habe es heutige Video noch aufgenommen, aber ich weiß nicht, ob ich es hochlade. Ich warte noch auf die Kommentare der Community. Okay. Ja. Wahrscheinlich nicht. Das kann sein, aber muss jetzt nicht sein. Also, ja. Okay, dann ab nach Redwood Point, würde ich mal sagen. Bad Level 13. Yay. Wenn ein Kommentar sich meldet, dann werde ich es hochladen. Okay, reicht da ein einzelner Kommentar in diesem Fall? Komm, ist doch egal, ich lösche es wieder. Das würde ich zweimal überlegen, um es zu löschen. Oder du lädst es einfach hoch und schaust, wie es ankommt. Egal, ob da Kommentare kommen oder nicht. Nein, nicht löschen. Genau, Luna. Dann wäre alles umsonst gewesen. Und das wäre doch auch schade. Aber es ist halt so ein kurzes Video. Trotzdem, meines war jetzt auch sehr kurz, also nicht einmal 5 Minuten. Und trotzdem habe ich es hochgeladen. Habe es gesehen. Uppala, gesehen. Genau, Luna. Das ist ja sogar kommentiert.
Gut, und dann noch das hier. Ich überlege gerade, ob ich Peacocks Geschichte aus dem einen Zweiteiler machen. Und beim nächsten Halloween den zweiten Teil hochladen. Ja, das kannst du machen. Also, warum nicht? Frau Wolke, du bist länger live als Alex. Ja, ich bin meistens so um die 3 Stunden oder so live, also wenn nicht länger. Oder vielleicht auch mal kürzer. Es ist völlig unterschiedlich. Gut, Klasse ist Level 13. Yay. Also ab zum Mondsichteldorf. Herzlichen Glückwunsch zum Level Up. Danke, Luna. So. Oh, das ist ein aktiver Spot. Perfekt. Wonach sagtest du eigentlich so viel Sachen? Gute Frage. Okay, dann macht er noch diese Archäologie-Spots, die ich da gesehen habe. Platz im Inventar habe ich. Perfekt. Also da hinten war einer. Es wird bei mir nur noch ein Zuschauer angezeigt. Ja, bei mir auch. Alles mögliche außer Menschen, die kann ich gar nicht. Okay. So, bin wieder da. Willkommen zurück, Alex. Wie war dein Stream? Ich hätte etwas Unerwartetes. Was ist das? Hölzerner Zahn, okay. Bei mir null Zuschauer. Oha. Okay. Gut. Ah, das freut mich. Da vorne ist der nächste Spot.
Dann habe ich noch den besonderen Spot gesehen, der war irgendwie beim Bunker, neben diesem Baum. Oh, da ist nochmals. Ja, danke, Glacier. Ja, alles gut. Alles gut, Alex. Nur, dass ich jetzt da gerade runtergerutscht bin aus Versehen, obwohl ich eigentlich dahin wollte. Genau, ein bisschen erschöpft, aber sonst gut. Schon wieder hölzerne Zähne. Okay. Also da hinten war noch etwas. Da. Besonders interessanter Fundplatz. Tipptopp. Ein wertvoller Gegenstand. Schon wieder ein Zinnsoldat. Okay, dann geht's ab nach New Hillcrest. Okay, ja, das ist nicht schlimm. Ja. Immer noch null Zuschauer. Ja, das zeigt es bei mir jetzt auch gerade an. Gleichzeitige Zuschauer gleich null, aber das scheint irgendwie ein Bug zu sein. Keine Ahnung. Luna, was meinst du mit null Zuschauer? Ja, also da sind ja mindestens zwei oder drei dabei. Aber es sind trotzdem null Zuschauer, aber Hauptsache ähm, schaut nicht auf die Anzeige. Ja, die stimmt irgendwie nicht immer. Zeigt man doch mal Mist an. Genau, dann bin ich doch nicht die Einzige, die nicht auf diese Anzeige vertrauen kann. Also, New Hillcrest Rennen. Mein absolutes Hassrennen. Wir existieren alle nicht. Wir sind alle, ähm, keine Ahnung. Ich bin ein bisschen unkreativ. So. Wir sind alle NPCs. Genau. Ich könnte mal einen NPC-Stream machen. Nee, also so bin ich jetzt auch wieder nicht. Und wie soll der ablaufen? Das ist irgendwie so etwas, das man auf TikTok macht. Irgendwie man bewegt sich wie ein NPC, also macht immer dieselben Bewegungen. Und wenn jemand irgendwie so etwas schenkt, ich kenne mich da überhaupt nicht, also irgendwie zum Beispiel eine Rose oder so, dann sagt er Danke für die Rose. Und immer dieselben Sätze. Genauso wie ein NPC in einem Spiel, der macht auch immer die gleichen Bewegungen und alles. Ja. Aber für so etwas muss man wirklich tief gesunken sein, wenn man so etwas macht. Vermute ich mal. Also das, was ich mitbekommen habe, dass die das machen, ziemlich tief gesunken sind. Genau.
Hey, ich hab's geschafft. Juhui. Ein Hassrennen ist geschafft. Gut, dann ab zum Hassenrennen. Und ich glaube, ich habe jetzt da meinen Ruf. Mein Ruf hat sich verbessert. Nice. Also, Everwindfelder. Everwindfelder. Da. Das war eben meine Wasserflasche, die aus Versehen ans Mikrofon gekommen ist. So. Boah, ein Zuschauer. Ja, darauf kann man sich nicht verlassen, wie Alex eben geschrieben hat. Nur 2 Häschen. Komm schon, was sind die Häschens? So, neue Bestzeit wahrscheinlich. Yes. Bin noch da. Okay. Ich habe meine neue Bestzeit beim Hasenrennen. Yay. Wie schnell sind denn andere? Kann ich noch anfangen? Uiui. Okay, ich bin weit unter den schnellsten. Bitte, na gut, Platz 3, auch nicht schlecht. Gut, dann mache ich noch das neue Rennen, das dazu gekommen ist, in Mannheim. Und dann mal sehen, es ist gerade mal 10:30, also ja, also let's go. Auf nach Mannheim. Ja, schon spät. Naja, für mich ist es noch früh, aber ja. Mannheim. Da. Bin einfach schon seit 3 Stunden hier. Ja, das ist krass. Schon seit 3 Stunden live. Na gut, jetzt nicht gerade selten bei mir, aber ja. Hoppala. Ja, dieser Hüpfer hätte jetzt echt nicht sein müssen. Da hat's gleich 3 UT. Wann hast du angefangen? Also wie immer um 7:30. Moment, ich glaube, ich muss da lang, oder? Genau. Athena, ich komme. Ich würde von von Fearcraft zu den Richten galoppieren, geht viel schneller. Aber wirklich, wenn man da lang. Ah ja, kann sein, dass man da von Fearcraft aus da zwischendurch kommt. Aber mir geht es ja nicht um Geschwindigkeit, also. Athenas Trainingsrennen ist. 300 XP. Das ist cool. Mal schauen, ob ich es jetzt besser kann als heute Mittag. Achso, die Tonkrüge auch noch. Nein, ich glaube, die mache ich nicht. Moment, wenn ich schon da bin, mal schauen. Weil sie sind ja nicht allzu schwer eigentlich.
ich habe das falsche Rennen angeklickt. Oh nein, aus Versehen die Tonkrüge gemacht. So, und ich hab's wahrscheinlich besser als. Na gut, keine Ahnung. So, wie viel würden denn die Tonkrüge geben? Na gut, das lohnt sich jetzt nicht. 50 XP. Okay, dann wäre meine Levelroute jetzt wirklich komplett fertig. Da gibt es sonst nichts mehr, was ich noch tun möchte. Genau. Das ist ein Stern. Cool. Frag nicht, wie ich da jetzt drauf komme, aber dürfte ich wissen, wie heißt dein Hundi? Mein Hund heißt Akio. Oder Spitzname einfach Aki. Also ein japanischer Name eigentlich. Ein Elch. Salü. Genau. Also wenn ihr wollt, dass ich einfach losrede, dann erwähnt ihr irgendwie meinen Hund. Dann rede ich los wie ein Buch oder wie man dem sagt. Ich habe jetzt keine Ahnung, wo ich hinreite. Also da schon mal nicht. Uiui. Man ist einfach zu wenig in Mannheim. Meinst du, es gibt einfach zu wenig in Mannheim, oder? Nein, ich meine einfach, dass man selbst fast nie nach Mannheim geht. Ja, stimmt. Ich war jetzt, seit ich die Quests abgeschlossen habe, da war ich nie wieder in Mannheim. Irgendwie schade, es ist ein wunderschöner Ort. Uppala. Okay, ich habe es überlebt. Ah, es ist halt schon richtig schön hier. So, zusammen mit dem Sternenhimmel. Oh, wie toll.
Genau. Was gibt es denn noch so über deinen Hund? Ähm, äh, er hat kein Interesse an Kürbissen. Das habe ich heute herausgefunden. Er mag seinen orangen Ball, aber den orangen Kürbis mag er nicht. War ihr wieder klar, dass er kein Fan von Kürbissen ist. Ihn auch so. Was gibt's da? Esel. Cool. Ich glaube, da oben hat es auch noch einen Shop. Na, da kann man diese Kriegermasken kaufen. Oder, ja. Cool. Hallo, Rai. Genau, sonst würde ich sagen, mache ich da langsam aber sicher mal fertig. Weil jetzt einfach noch sinnlos durch Mannheim durchlaufen macht jetzt auch nicht gerade viel Sinn. Weil einfach so ein bisschen quatschen ist halt auch toll. Willst du noch etwas über deinen Hund sagen? Irgendwas, das so speziell ist? Lassen wir Luna im Dunkeln. Sie kann selbst erraten, was an ihm speziell ist. Oder bin nur noch ich im Chat? Gute Frage. Alex, Luna, seid ihr noch da? Okay, schnell warten, vielleicht kommt noch eine Antwort. Und wenn nicht, dann rede ich wieder Schweizerdeutsch. Oh, diese Musik ist fröhlich. Oh, wie toll. Okay, ich glaube, da ist sonst niemand mehr. Aber zwei gleichzeitige Zuschauer, also irgendjemand ist da noch dabei, wahrscheinlich vielleicht Ori oder so. Sagt es wieder zwei. Ja, bei mir auch. Hallo. Hallo an den zweiten Zuschauer, wer auch immer da ist. Freut mich, dass du da bist. Kann man auf Discord auch einen eigenen Server machen? Ja, das kann man. Wir ignorieren, dass ich 8 Stunden heute auf YouTube war. 8 Stunden? Okay. Ja, bei mir ist das der Durchschnitt. Die durchschnittliche Nutzung. Pro Tag. Ich habe so etwa pro Woche irgendwie 60 Stunden YouTube-Nutzung oder so. Ja.
Genau. Luna, willst du noch irgendetwas über meinen Hund wissen? Same. Du auch, Raya. Ja, irgendwie so 60 Stunden pro Woche auf YouTube unterwegs. Also eben, es ist gut zu wissen, dass mein Hund Kürbisse nicht mag. Oder einfach ignoriert. Das fand ich ein bisschen schade. Keine Ahnung, erzählt einfach was über ihn. Er hat mal meine Balkontür angepinkelt, bisweilen sein Revier dort markiert. Ich war ihm einfach nicht böse, ich fand es einfach viel zu süß. Genau. Haha. Ja, das war lustig. Ich habe es sogar gefilmt, als er es gemacht hat. Richtig frech von ihm, aber auch mega, mega süß. Genau. Und er ist einfach der best boy ever. Und er hört perfekt auf seinen Namen, auch wenn ich ihn noch nicht so lange habe. Ein kleiner Aki. Und das sind ja auch mal ein kleines. Und du hast ja auch mal ein kleines SH. Short hochgeladen. Genau, ja. Aber nicht spoilern, Raya. Genau. Aber eben der Video, wo ich gemacht habe, als er die Balkontür anpinkelte, den mache ich nicht öffentlich, weil man sieht da zu viel von meiner Wohnung und wie ich so wohne und wo ich wohne und das möchte ich nicht öffentlich zeigen. Halt einfach den Mund. Alles gut, Raya. Nee, nein, ich habe mehrere Shorts hochgeladen, also. Luna mit dem Fragezeichen. Ein Zuschauer. Ja, auf diese Anzeige kann man sich nicht verlassen. Es gibt noch ein Schmetterlingsrennen. Stimmt. Es müsste irgendwo rechts von mir sein. Ich gehe jetzt mal suchen. Das mache ich gleich. Schmetterling. Da etwa. Hoppala. Ähm, da hinten müsste es sein. Genau. Und dieses Flachs möchte ich noch einsammeln. So. Und danach darf sich Glacier ausruhen. Rette die Schmetterlinge. Hm.
So, ich muss ein Glacier. Eigentlich voll gemein bei dem Moment. Ich lese es gleich. Okay, eigentlich voll gemein bei dem Schmetterlingsrennen. Wird keine Zeit angezeigt, aber die Zeit läuft ab. Ja, das ist schon irgendwie. Ja, ein bisschen fies. Okay, aber dann würde ich sagen, beende ich jetzt hier den Stream. Der geht doch schon über 3 Stunden und 20 Minuten. Genau. Okay, nicht vergessen, wir wollen deine gemalten Bilder sehen. Ah, stimmt. Der Kanal auf meinem Server. Stimmt. Okay, danke für die Erinnerung, Luna. Ich hätte es voll vergessen. Okay, dann gehe ich nachher noch kurz auf die Suche, richte diesen Kanal ein und lade wahrscheinlich gleich das erste Bild hoch. Aber nicht lachen oder so. Ich war doch noch jünger und ich kann allgemein überhaupt nicht zeichnen. Und wenn ich das sage, dann meine ich es auch so. Genau, auf meinem Server, ja. Irgendwo werde ich dann so unter den Kanälen. Es gibt ja so verschiedene, zum Beispiel Quatschen und so. Und dann, genau, dann wird dort dann ein Zeichnungen-Kanal hinkommen. Und dann mal schauen, was ich heute noch finde. Genau, dann wünsche ich euch noch eine ganz gute Nacht und schlaft gut, träumt was Schönes. Und ja, dann bis zum nächsten Mal und ja, okay. Gute Nacht, schlaf gut, träumt was Schönes herein. Du auch, Raya, und Luna ebenfalls. Gute Nacht, Wolke und Raya. Gute Nacht, Luna. Okay, dann bis nächstes Mal. Wegen Samstag streame ich dann eventuell verzögert. Also erwarte nicht, dass der Stream wirklich um halb 8 beginnt am Samstag. Aber eventuell beginnt er dann schon. Ihr werdet dann sehen, wann ich dann live bin. Okay. Alles klar, in diesem Falle. Tschüss zusammen, war sehr toll heute. Dann bis zum nächsten Stream. Tschüssi.